Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen YouTube-Video. Jetzt ist es endlich soweit. Es geht endlich weiter am 190er, am Evo 2 Umbau. Lange hat es gedauert. Ich habe lange jetzt auf mein Fahrwerk gewartet, denn ohne das Fahrwerk kann ich nicht weitermachen. Denn da hängt dran der Alex, der beim letzten Mal da war und meine BBS RS für mich umbaut. Der kann das nämlich erst anpassen, die Felgen anpassen auf das Fahrwerk und kann dann erst sagen, wie breit und wie viel Bett wir fahren können. Deswegen hat es jetzt alles ein bisschen länger gedauert. Ich bin echt mal gespannt, wie das Auto mit dem Fahrwerk ausschauen wird. Wir waren ja bei der Hubers Garage und hatten uns ihren 190er angeschaut und der war ja schon verdammt tief mit ihrem Fahrwerk gewesen. Und ich bin jetzt echt gespannt. Wir können ja gerne mal messen, wie hoch jetzt meiner noch ist. Ich habe ja extrem viel Platz noch im Radkasten und zum Boden. Und wir können ja mal schauen, dass wir einfach mal so ein schönes Vorher-Nachher haben. Ja, da haben wir jetzt um die 69,5 cm. Aber ich muss kurz einwenden, du hast ja schon Tieferlegungsfedern drin. Das heißt, ja, eigentlich ist es ja nicht die Serienhöhe. Ja, das stimmt. Ich habe, glaube Federn von Eibach schon drin. Die hatte ich so, das war schon drin, das hatte wahrscheinlich der Vorbesitzer sich schon mal die Mühe gemacht und tiefer gelegt, aber ich finde, so extrem tief ist er damit nicht. Also es könnte schon ein Stück, es schaut nicht sportlich aus. Ja, mit Originalkotflügeln war es natürlich ein bisschen was anderes. Ein bisschen, aber jetzt gerade mit dem Evo-Kit, das ist schon, man hat halt wirklich extrem viel Platz jetzt noch im Radkasten. Messen wir mal hinten noch, dass wir wirklich dann ein schönes Vorher-Nachher haben. Hier haben wir 68 cm von Boden bis zur Kante. Würde ich sagen. Also ich habe vorhin schon mal mir das Auto schon mal von unten angeschaut. Es sind ein paar Schrauben dabei, die sehen aus schon beim Angucken, dass sie gleich abreißen. Ich bin echt gespannt, wie viel ich jetzt am Auto fluchen werde. Wundert euch jetzt auch nicht, dass das Auto so mega dreckig ist. Hier bei uns ist krasser, ja, der blüht extrem hier das Feld gegenüber, deswegen schaut er auch aus wie die Sau. Ich würde jetzt sagen, ich fange direkt vorne an, werde ihn jetzt aufbocken und nehme euch dann einfach mit. Und wenn ich vorne meine Federn und den Stoßdämpfer ausgebaut habe, dann können wir das auch gleich mal nebeneinander legen und zusammen vergleichen. Und ich will jetzt, glaube ich, auch gar nicht so viel rumreden. Unterbocken, los geht's. Ja. So, als allererstes habe ich den Stabi hier ausgebaut. Jetzt sind wir gerade dabei, den Dämpfer auszubauen. Hier am Dämpfer sitzen 2 Schrauben am Achsschenkel, die habe ich schon rausgedreht. Hier saß noch eine. Jetzt schraube ich die oben am Domlager noch locker und dann holen wir die Feder mit unserem Federspanner raus und packen unseren neuen Dämpfer mit der neuen Feder rein. Und dann würde ich sagen, wenn ich die 2 Sachen ausgebaut habe, können wir ja mal die neuen und die alten mal nebeneinander legen und mal vergleichen. So, Dämpfer und Federn sind draußen. Ich habe es euch jetzt mal schön nebeneinander gelegt. Ich denke, man sieht was alt und was Neues. Hier originaler Mercedes Dämpfer, der ist, ja, der schaut schon ziemlich rostig und fertig aus. Daneben mein neuer Dämpfer, der reinkommt. Eibach-Federn hatte mein Vorgänger oder der Vorvorgänger anscheinend schon mal reingemacht, gewechselt. Und hier sehen wir meine neue Feder. Die ist schon ein gutes Stückchen kürzer und ich bin sehr gespannt, wenn das Fahrwerk drin ist, wie tief das Auto dann ist. Da werden wir auf jeden Fall dann nochmal nachmessen. Und ich baue jetzt Dämpfer und Feder ein und dann geht es an die Hinterachse und ich denke, da wird es interessant werden. Bis jetzt hat alles super geklappt. Es sind keine Schrauben abgerissen. Es liegt aber gefühlt ziemlich viel Rost auf dem Boden. Muss ich auch gleich mal sauber machen. Dann mache ich den Stabi wieder rein. Und ja, dann geht's an die Hinterachse. So, Vorderachse ist gemacht. Ist jetzt auf beiden Seiten schon drin. Dämpfer und Feder. Hinterachse müssen wir jetzt noch machen. Ich kann euch die mal kurz zeigen. Ich lasse mal ganz kurz das Auto hoch.
könnt ihr mal herkommen. Hier hat auch schon jemand andere Federn und andere Dämpfer reingemacht und ich glaube, die muss ich jetzt auch lösen. Die sieht auf der Seite ganz gut aus. Auf der Seite sieht sie, naja, ich denke, die wird mir bestimmt ziemlich viel Freude jetzt bereiten. Ansonsten, rosttechnisch schaut der aktuell irgendwie auch von unten nicht so gut aus. Da muss die Hinterachse ausgebaut werden und das mal in so ein Entlackungsbad geschmissen werden, weil gerade so die Lenker hier, die gefallen mir irgendwie gar nicht. Das ist mir dann doch alles noch ein bisschen von unten zu rostig. Gut, dann würde ich sagen, bauen wir jetzt hinten einmal die Federn und den Dämpfer aus und stecken die neuen Dämpfer und die neuen Federn hinten rein, damit man dann mal endlich hinstellen können und gucken können, wie tief der geworden ist. So, Federn und Dämpfer sind drin. Hinten ist er wirklich ordentlich ein Stück gekommen. Also da muss ich sagen, gefällt mir richtig gut. Da passt jetzt auch kein Kopf mehr dazwischen. Da können wir auch gleich mal gucken. Ich habe jetzt leider die Zahl vorhin nicht mehr im Kopf, was wir da gemessen hatten. Aber jetzt sind wir bei 61,5. Aber man sieht auch schon optisch, es ist auf jeden Fall ordentlich nach unten gekommen. Also hinten muss ich sagen, gefällt mir schon ziemlich gut. Vorne, vielleicht setzt er sich noch ein bisschen, aber irgendwie muss ich sagen, was hatten wir vorher? 69,5 oder so? Ich glaube, aber optisch würde ich jetzt sagen, hat sich nicht viel getan. Ist sogar ein bisschen höher. Ne, 67, oder? Ach so, ja, stopp, stimmt. Ja, stopp, 2 cm. Ja. Muss ich jetzt sagen, stört mich jetzt eigentlich nicht so dolle. Was war jetzt hinten gemessen? Hinten hat man jetzt diese Zahlen merken, ist so richtig. Ja, so 62. Okay. Ja gut, du musst ja auch sehen, dass der Radausschnitt vorne halt höher ist, ne? Ja, gerade jetzt durch das Evo 2 Kit hast du halt hier wirklich viel Platz. Wo aber ich jetzt... Guck, optisch am Schweller ist er vorne tiefer. Mhm. Weißt du, was ich meine? Ja. Also der steht ja schon keilförmig. Bergab oder fast gerade, ja. Finde ich jetzt nicht so schlimm, weil ich ein bisschen Angst hatte, dass ich Probleme vielleicht mit dem Schwert bekomme. Und ich glaube, 8 cm Bodenfreiheit müsste haben. Oder? 8 cm und 7 zu beweglichen, beziehungsweise Stopp 7 zu festen Teilen. Aber das ist, glaube ich, nicht die tiefste Stelle im Auto. Ich wollte erstmal wissen, was er muss. Und? Wie viel? Aber hier haben wir, ich glaube, 9 waren es gerade. Na, 10. Ach, da können wir noch runter. 8 cm. Aber, ja, gut. Ölwanne wahrscheinlich, oder? Also, am tiefsten sehen die Querlenker auf jeden Fall aus. Vielleicht kannst du mal kurz hinkommen oder ich filme es mal kurz. Es schaut aus, als wären die am tiefsten. Ja, man sieht es auf jeden Fall nicht auf der Kamera. Ja, also das, du meinst vor der Achsträger selber. Ja. Ja, müsste man mal messen irgendwie, ne? Ich habe da hier einen großen Ausschnitt in meiner Stoßstange. Aber da war auch 10. Naja, komm dann. Und zur Ölwanne haben wir sogar 12. Aber du kannst ja nicht weiter runter, weil... Ich würde auch gar nicht tiefer wollen mit einem Static-Fahrwerk, weil du dann ja auch wirklich immer aufpassen musst, wo kann ich langfahren, wo liegt das nächste Blatt auf der Straße, deswegen... Aber wie willst du denn tiefer gehen jetzt mit dem Fahrwerk? Geht ja gar nicht. Ich würde auch, glaube ich, jetzt erstmal nicht tiefer wollen. Wirst eh höher mit 17 Zoll Felgen, denke ich. Ja. Also, ich finde es aber auch nicht schlimm, weil dann sieht es immer noch ein bisschen sportlich aus und nicht zu krass schleifermäßig, um es mal nett auszudrücken. Ich glaube,
wenn die BBS drauf sind, könnte es schon geil ausschauen. Ich wollte es eh nicht so tief, weil wir können uns ja nochmal von hinten angucken. Weil den Benz von der Hubers Garage fand ich schon echt richtig krass tief auf dem Klo. Finde ich den jetzt eigentlich gar nicht so verkehrt. Es müssen halt noch ordentliche Räder drauf. Schaut jetzt richtig schmalspurhandsmäßig aus. Das schaut wirklich ein bisschen komisch aus mit den Rädern. Ich würde sagen, da kann man den Alex jetzt langsam holen, dass er die BBS fertig macht. Dann schaut es bestimmt richtig cool aus. Da bin ich echt gespannt, wie das ausschaut. Ihr könnt ja mal drunter schreiben, wie ihr das jetzt findet. Ob er sagt, der kann noch ein bisschen runter oder nee, der ist mir zu tief. Wieder ein Stückchen hoch. Weil aufs Fahrwerk gibt es jetzt noch keinen TÜV, aber in den nächsten Wochen wird das TÜV-Gutachten auf jeden Fall gemacht. Bin ich mal gespannt. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Beim nächsten Mal geht es dann, denke ich, weiter im Innenraum, wenn der Bügel endlich mal kommt. Auf den warte ich jetzt, glaube ich, schon länger als 10 Wochen. Der ist Wo hast du denn den da. bestellt? Das sage ich lieber nicht. Ich will keine Negativwerbung machen. Aber da warte ich jetzt echt schon mega lange drauf. Ja. Okay. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst auf jeden Fall wieder einen Daumen nach oben da. Falls ihr irgendwelche Fragen habt oder genau, wie ihr das Fahrwerk findet, ob er zu tief oder zu hoch ist für euch, schreibt es in die Kommentare und dann würde ich sagen, sehen wir uns nächsten Sonntag wieder. Macht's gut!